Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von uns, Tropica Pictures. In diesem Video zeigen wir euch mal ein weiteres DaVinci Resolve Tutorial. Und zwar geht es heute darum, wie ihr einen coolen Unterwasser-Soundeffekt in DaVinci Resolve kreieren könnt. Aber das Ganze basiert halt darauf, dass wir einen Low-Pass-Filter verwenden und den gibt es nicht bei Fairlight von DaVinci Resolve. Das ist ein bisschen doof, deshalb müssen wir uns in diesem Video einfach selber basteln. Und wie das funktioniert, zeige ich euch in diesem Video. Erstmal hier ein kurzer Ausschnitt, wie das Ganze ungefähr sich anhören kann. Film ab. Okay, nachdem ihr das jetzt gesehen habt, schauen wir uns das Ganze mal ganz kurz was hier im Internet an, auf Wikipedia zum Beispiel. Wenn wir hier uns diese Kurve anschauen, das hier ist so ungefähr die Kurve von einem, im Equalizer von einem Low-Pass-Filter. Oder hier direkt, hier sehen wir es hier auch nochmal, ungefähr sowas müssen wir hier kreieren und das hilft uns jetzt schon mal weiter, denn so wissen wir ungefähr, was wir machen müssen. Ich habe das Ganze jetzt schon mal gemacht, wenn wir jetzt hier ins Fairlight-Menü von DaVinci Resolve gehen. Mega cooles Feature, muss ich sagen. Und den Clip habt ihr ja gerade gesehen. Und wenn wir denn hier den Übergang haben. Jetzt habe ich mal dieses Wasserrauschen hier entfernt. Hört ihr? Wir kriegen diesen Look hin. Ich denke, der ist auch noch nicht perfekt, aber man merkt auf jeden Fall schon, dass es unter Wasser ist und es hört sich schon einigermaßen so an. Und wir können das jetzt hier direkt für diesen Clip einzeln machen, nur ich habe es jetzt einfach erstmal für die gesamte Spur gemacht, dass ich, wenn ich nochmal unter Wasser Szenen habe, einfach diese Musik nochmal runterziehen könnte und den Effekt darauf hätte. Meiner Meinung nach ist das ein bisschen praktischer und schauen wir uns ihn hier kurz an. Ich kenne mich auch nicht so gut mit dem Equalizer und allem aus, aber ich habe meiner Meinung nach die Form so einigermaßen gut hingekriegt, dass sie euch auch einigermaßen gut anhört. Ich würde sagen, wir machen das Ganze jetzt einfach nochmal, indem ich hier das Ganze zurücksetze. Genau. Da können wir uns den hier kurz anhören. Also es geht schon in die richtige Richtung, aber ganz kurz hier gehen wir zack, genau, und einmal hier zack, jetzt bringen wir den hier auf dieselbe Ebene ungefähr. Genau, den Vierer machen wir auch zu so einem oder zu so einem, weiß ich nicht genau. Na, ich glaube, so ist es besser. Und den ziehen wir jetzt ungefähr hier hin, deshalb, ich glaube, ich habe den ja schon gemacht, deshalb weiß ich auch ungefähr, was ich haben möchte. Ziehen wir den hier wieder hoch. Mit der 2 würde ich das Ganze hier hinten nochmal regulieren. So, perfekt. Wir können uns jetzt... So, ich finde, da haben wir den Effekt eigentlich schon einigermaßen gut getroffen. Also, so leicht könnt ihr einen Low-Pass-Filter bzw. den coolen Unterwasser-Sound-Effekt in DaVinci Resolve machen. Ich denke, ihr versteht, wie das Ganze funktionieren soll und dann bedanke ich mich jetzt fürs Zuschauen. Falls ihr noch nicht abonniert habt, würden wir uns natürlich freuen, wenn ihr dies machen würdet und falls euch das Video gefallen hat, lasst doch eine positive Bewertung da und wenn ihr noch Fragen, Wünsche etc. habt, schreibt es uns in die Kommentare, beantworten wir so gut es geht und dann war's das jetzt auch schon wieder für dieses Mal. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao.